Nach dem Dioramenwettbewerb bei Mikroländer habe ich mir noch so gedacht, ich wollte doch noch die Bienenstöcke von Joswood bestellen. Hat nicht so ganz funktioniert. Ist ein Ticken mehr geworden. Wir schauen mal rein, was sonst noch alles so seinen Weg zu mir gefunden hat. Da haben wir also das Kistchen aus Wuppertal. Und ich würde sagen, ich hole hier einfach erstmal alles raus, damit ich es euch einzeln zeigen kann und dann schauen wir mal, was drin war. Ich habe hier außerdem mal das Licht ausgemacht, weil man sonst kaum was erkennt durch die Plastiktütchen, bis auf die zwei Bindern hier. Holzleim kann man nie genug haben, von daher habe ich mal wieder zwei Fläschchen Bindern mitbestellt. Tütchen sind das hier. Und obendrauf, ich nehme die anderen jetzt einfach mal weg, liegen die angesprochenen Bienenkästen. Das ist ein schönes kleines Detail, das man sicherlich überall irgendwo mal unterbringen kann mit schönen, auffälligen Farben. Ja, das war der eigentliche Grund der Bestellung. Der Rest kam dann on top. Unter anderem hier diese Zahnräder für auf Paletten drauf oder sonstiges als Ladegut. Die waren eigentlich dafür gedacht, dass die Bestellung portofrei wird. Das hat auch geklappt. Und dann habe ich noch ein bisschen weiter geguckt und zum Beispiel das hier gefunden, eine kleine Holztribüne. Also ich bin ja gar nicht so der große Fußballer, aber das ist halt so typische Bolzplatz-Atmosphäre, wie ich finde. Und die sieht wirklich nett aus. Und weil man mit einer nicht so viel reißen kann, habe ich mir halt gleich mal 5 geholt. Da kriegt man dann auch schick einen größeren Bolzplatz hin. Auch mehr geholt habe ich mir hier von diesem Firmenschild, nämlich gleich 3. Da ist also so ein Gerüst drin und ausreichend Buchstaben, um da eine Firmenbeschriftung dran zu machen. Und vorbereitet für Beleuchtung ist es auch noch. Das macht sich sicherlich gut auf dem ein oder anderen Firmengebäude und haben es besser als brauchen, habe ich mir gedacht. Und deshalb habe ich da jetzt mal ein bisschen vorgesorgt, dass ich da für zukünftige Projekte direkt was fürs Firmenschild habe. Dann hat er hier noch meine Aufmerksamkeit entweckt, ein kleiner Viehunterstand. Also wirklich sehr simpel gemacht, aber hier sehr schön schon mit den krummen und leicht verwitterten Brettern. Die sieht man dann auch hier hinten drauf direkt. Der passt wie die Bienenkästen sicherlich auch immer mal irgendwo hin. Und dann hat Joswood ja The Gate vor einiger Zeit schon angekündigt. Das ist ein relativ großes, auf modern gehaltenes Bürogebäude, zwischen dem eine zweigleisige Bahnlinie durchlaufen kann. Und dieses Gate hat eine sehr schöne, sehr filigrane Fußgängerbrücke. Und die gibt's tatsächlich auch einzeln. Das heißt, man muss nicht den 150-Euro-Klopper The Gate kaufen, um an diese Brücke zu kommen, sondern kann die tatsächlich auch einzeln erwerben. Und die Brücke gefällt mir super gut. Und deshalb ist die hier mit im Warenkorb gelandet. Da wird sich auf jeden Fall auch ein schönes Projekt für finden. Und dann haben wir hier als letztes noch in der Kiste gehabt ja, was auch immer. Es ist das Kühllagerhaus, dem offensichtlich die rote Titelseite fehlt. Aber da schauen wir jetzt mal. Doch, da ist tatsächlich nur die Anleitung in der Tüte. Aber das macht ja nichts. Die Anleitung ist deutlich wichtiger als das Titelbild. Aber damit ihr auch wisst, von welchem Gebäude ich rede. Ne, das ist auch nicht das Titelbild gewesen. Es ist tatsächlich nicht dabei. Dass ihr wisst, von welchem Gebäude ich rede, das hier wird dieses kleine Kühlhaus werden. Das hat der Jörg Schmidt letztens mal in seiner Freundesgruppe gepostet, in der man auf jeden Fall mal Mitglied werden sollte, wenn man auf Facebook ist, weil da immer wieder schöne Sachen gepostet werden.
Und eben dieses Kühlhaus ist dann auch noch mit im Warenkorb gelandet. Tolle Sachen dabei, wie ich finde. Vor allem die Brücke von The Gate gefällt mir sehr gut. Aber auch das kleine Kühlhaus ist ein Hingucker. Mal schauen, was ich für die beiden, für Dioramen-Ideen entwickle. Jetzt hat aber erstmal das Autohaus Unionsplatz Priorität. Da wird es dann in Kürze ein neues Video zu den Fortschritten geben. Wer sich übrigens über den Klamottenwechsel wundert, es ist 11.11. und ich habe mir natürlich einen Krempel gegönnt, allerdings offensichtlich vergessen, wie man den isst. Und die Marmelade ist jetzt auf dem T-Shirt.